Es war einmal ein Land gsi, wo im Dunkeln gelegen ist. Tag und Nacht, 365 Tage im Jahr, ist eine karge und öde Finsternis über dieser Welt gelegen. Die Dunkelheit ist ein fieser Begleiter. Egal wie einzigartig und vielfältig die Welt auch sein mag, die kühlen Schatten von der Finsternis rauben ihr alle Schönheit. So sind sich die Einwohner von dem Land gewöhnt gewesen, in Orientierungslosigkeit, Hoffnungslosigkeit und Einsamkeit zu leben. Auf den ersten Blick hat man es ihnen selten angesehen. Aber immer wieder hat sich eine Last über manch einem ausbreitet und hat die Leere von ihren Herzen sie schonungslos umhertrieben. Dunkelheit, soweit es auch kann sehen? Nein, nicht alles ist in der Finsternis gelegen. Es hat da eine Stadt auf einem Berg gegeben und ihr Licht hat Tag und Nacht geleuchtet. Die Stadt auf dem Berg ist voll gsi von Menschen, die das Licht in sich getragen haben und in all ihrer Unterschiedlichkeit in tausend glitzerigen Farben gestrahlt haben. Das göttliche Licht ist so stark, dass es alle Dunkelheit im Leben der Menschen verdrängen, Fehler wieder gut machen und Verletzungen heilen kann. Es gibt den Menschen tagtäglich Wärme, Geborgenheit, Sicherheit und Orientierung. Weil das göttliche Licht das Beste ist, was den Menschen je passiert ist, sind sie nicht müde geworden, es überall dort anzutragen, wo noch Finsternis geherrscht hat. Und mit jedem Mensch, der von dem Licht verändert worden ist, hat die Stadt noch ein bisschen heller gestrahlt.